Am 26. Mai 2012 findet in Berlin die Splash Kick-Off Party statt und auf unserer Facebook-Seite verlosen wir gerade zwei Tickets dazu. Bei der Party sind unter anderem Beginner Soundsystem, The Beat Evolutioners, das Casio Soundsystem, Falk und Steiger anwesend. Und was ihr machen müsst, um die zwei Tickets zu gewinnen, ist ganz einfach. Ihr geht auf unsere Facebook-Seite, den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Deswegen, da findet ihr die Notiz zu der Splash Kick-Off Party und da in die Kommentare schreibt ihr, warum ausgerechnet ihr die Karte haben wollt oder die Karten. Das Ganze läuft bis zum heutigen Abend, 25.05.2012 und wir informieren euch dann, falls ihr gewonnen habt.